Stellen sichenen Text vor, der so gefahrlich und von Verbotnem 801 multi-ist, das aus den eligen Schriften verband und jarendertelan worden aux gens der Manche verborgen wurde ou das Büchenoch. Dies alte Manuskript ist nicht in ihren Sammlung alten Abergloben, sondern entfonste in en vergesen Welt, in der die grands Anzwischen Gottlichem und Sterblichem Zerbrachen. Erzalt von einer Seite, als himmlisch Wesen, geschmiede im Rennen für der Schöpfung, ihre religion Pflichten aufgaben und auf die Erde abstiegen, womit sie das Schicksal der Manche für immer veranderten. Auf Senen s'étant liegen die Chroniken kosmischen Widerstand, en Geschichte von Angeln, die himmlischen Eidbraken und die Dankelet der Rebellion dem Licht des Gehorsam vorzogen. Ist en Geschichte von Stolz, Erges und den verheerenden Folgen, die sich aus der Missachtung der göttlichen Ordnung ergeben. Das Buch enthüllt das Vergessen Chaos in der Welt, in der Wesen von immense Macht unter den Menschen wandelten, geheimnistelten, die nie für menschlich oren bestimmt waren, und einen Welleneffekt erzeugten, der bis in alle Ewigkeit nachhallen sollte. Diese verboten Texte lüfte den Vorrang über den Ursprüngen des Bösen und enthüllt die verschlangenen Pfad, die himmlisch Wesen das überraschten, ihr göttlich Bestimmung aufzugeben. Es stellt alle in Frage, was wir über das Wesen der Sünde globen, und offenbar, das selbst die elsten Lichter in Dankelet versinken können, wenn Stolz Wurzeln schla. Auch über den Ebenen der alten Erde, wo die Gipfel der Ermonden Himmel durchbohren, von en Versammlung Weekend an der Stadt, en himmlischer Wesen am Rand der Rebellion. Die waren die Wachter, so an der Mastige Engel, die das bestimmt waren, die Manches beobachten und führen, Wesen von immense stark und selbstrebicke, geschmiede im Rennen Licht göttliche Schöpfung. Doch als sie auf die Welt unterinnen hinabblickten, regte sich etwa in ihnen, ein Verbotnes Verlangen, das Gefühl der göttlichen Ordnung zuseressen droht. Ange für würde diese himmlische Aufstand von Semjaza, einem Wesen von immense Macht und Einfluss unter den Wachtern. Sa die Schönheit menschliche Frohen und verspürten Sehnsucht, die jenem Geschöpf senstant des Zuide sein sollt. Doch die Verlockung sich als zu stark, und sein Verlangen mandet in Trotz. Semjaza, der die Tragweite seiner Taten erkannt, dass diese Rebellion nicht allein zu bewältigen war. Brochte verbandet an der, die Szenen ergestelten und jem Gegend das unausweichlich Gericht bestanden. Unter den kalten, starren Sternen rief Semjaza sen Brüde auf den Gipfel des Ermont. Dort, zwischen schroffen Felsen und flüsternden Winden, schlossen sie einen Pakt einen eligen, unzerbrechlich Schneid, der sie an einen Pfad de Widerstand band. Sie schworen, von ihren himmlischen en herabzusteigen, menschlich frohen Synemen und die verbotenen Geheimnis de Himmel mit der Manche zuteilen. Diese Entscheidung fiel nicht leicht, war ein bewusster Akt der Rebellion, eine Entscheidung, ihr göttliche Natur für die vergänglichen Freuden der sterblichen Welt aufzugeben. Als ihr Stimmen vom Stein wiederhalten, trugen ihr Worte die lastige Konsequenzen. Mit diesem Eidzerissen sie den Schleier, der das Göttliche vom Sterblichen trennt, zerstörten die natürliche Ordnung und bereiten den Boden für einen Konflikt, der das Schicksal von Angeln und Menschen für immer verändern sollte. Als die Wachter vom Berg Hermon herabstiegen, erschüttert ihr Wesenet die Schöpfung. Sie wandelten nicht nur unter den Menschen, sie erraten menschlich froh und vermischten ihr himmlisch Essen mit der Sterblichen. Aus diese uneligen Verbindung gingen Wesen hervor, wie sie die Welt noch nie übergesehen hat. Diese Nachkommen, die Nephilim, waren Giganten von unvorstellbarer Macht, gewaltig gestalten, deren Jeu des Schritt die Erde erschüttert und deren Jeu der Atemzug die natürliche Ordnung missachten. Die Nephilim waren nicht nur physisch Riesen, sie waren spirituell Abschuldigkeiten, die lebendig verkörpern des Chaos, das die Rebellion der Wachter entfesselt hat. Mit der Kraft ihrer angelhaften Watter und dem rohen, ungesugelten Willen ihrer menschlichen Mütte wurden diese Hybriden zu Tyrannen und Kriegsherren, die Frühwelt mieserne Faust und unersättlichem Appetit beherrschten. Sie waren die ersten Kriegsherren, die ursprünglichen Erobre, deren Macht von keiner menschlichen Armee erreicht wurde. Doch ihr verderbte ging tiefer als bloß physische Dominanz. Die Nephilim wurden zu lebenden Symbolen de Widerstand, ihr bloß Existenz entständig erinnern an die von den Wachtern zerstörten Grands. Sie forderten Opfer, versklavten ganz Bevölkerungen und errichteten riesig Reich, in denen Ankong und Joaltersten. Ihr verdorben Abstammen verdorben die Erde und trieb die Manche an den Rand der Vernichtung. Doch das Chaos, das sie entfesselten, blieb nicht ungestraft. Die Schreie der Unterdrückten, das Blut der Unschuldigen und die gebrochenen Zylinder, die sie beherrschten, erreichten den Himmel und halten durch die Allen der Allmächtigen.
Die Wachter retten en grands Überschritten, die nie wieder rückgängig gemacht werden konnte, und die monstruösen Nephilim, die sie schaffen retten, wurden zu einem Opfer für das katastrophale Gericht, das die antique Welt erwartet. Die Ankunft der Wachter veranderte nicht nur die physische Welt, sie verdreht die Ziel der Menschen. Mit ihrem göttlichen Wesen und ihren überirdischen Kräften enthüllten die gefallenen Engel Geheimnis, die den Lauf der Menschheitsgeschichte für immer verändern sollten. Sie lehrten die Menschen die Kunst der Metallverarbeitung und enthüllten die verborgenen Kraft von Eisen und Bronze. Unter ihrer Anleitung lernte die Menschen, Klingen, Speer und Rüstungen zu schmieden, Werkzeuge nicht der Schöpfung, sondern der Zerstörung. Zum ersten Mal besaßen menschlichen die Macht, mit Präzision zu töten, ihr Mitmenschen mit Gewalt zu beherrschen und Embryen aus dem Fleisch und Knochen ihrer Feinde zu formen. Doch die Verderbnis machte auf dem Schlachtfeld nicht halt. Azazel, einer der berüchtigsten Wachter, ging sogar noch weiter. Enthüllte die dunklen Künste der Verführung und Eitelkeit und lehrte Frauen die Geheimnis der Verschwörung, wie sie ihr Gesicht bemalen, ihr Haar flechten und ihr Körper formen sollten, die Blick der Männer zu fesseln. Wassens Terrain und Eligoire, wurde zu einem Werkzeug der Manipulation und Begierde verdreht. Besiegen, die jenst einfach und dran waren, verwandelten sich in gefährliche Macht und Kontrollspiel. Die Auswirkungen des verbotenen Wissens durchzogen die antike Welt wie ein dunkler Flug. Gewalt breitet sich wie ein Laufe aus, ganz Kulturen versanken im Chaos, und die Reinheit der Schöpfung wurde durch Blut und Verrat befleckt. Die Wachter, einst strahlend Lichtwesen, waren zu Agenten der Verderbnis geworden, ihr Brillant zu einer düsteren Parodie ihrer instigen Rühmverser. Doch der Schrecken ihr Einfluss lag nicht nur in den physischen Waffen, die sie der Menschen zu bauen lehrten, sondern auch in der spirituellen Verderbnis, die sie Satan. Sie verwischten die Grenzen zwischen Gut und Böse, Recht und Unrecht, verdrehten die Herzen der Menschen und führten sie auf einen Pfad der Finsternis, der schließlich eine Abrechnung kosmischen Ausmaß fordern sollte. Als sich die Verderbte der Menschen ausbreitet, drangen die Schreie der Unterdrückten und Unschuldigen bis in die höchsten Himmel und durchbohrten den Thron der Allmächtigen. Die Welt war zu einem Schatten ihrer selbst geworden, ein ORT, an dem Gewalt herrscht, Blut die Erde trankt und die göttliche Ordnung durch den rücksichtslosen Ehrgeiz der Wachter zerstört worden war. Die Engel, einst die Beschützer der Menschen, waren zu ihren Penigern geworden, ihr monströsen Nachkommen, die Nephilim, trieben die Menschen an den Rand der Ausrottung. In diesem Moment, als die Last der Sünde und der Verderbte die Gesamtschöpfung zu verseren droht, wurde das Urteil Gott verkündet. Die Erzengel und Michael, Uriel, Raphael und Gabriel erhoben sich von ihren Marschplätzen, ihr Flügel loderten in Feuer der Gerechtigkeit. Sie standen vor dem Thron der Allmächtigen, ihr Stimmen halten durch die Korridor der Ewigkeit, als sie das in diese großen Rebellion forderten. Michael, der Kriegergott, wurde sehr alt, den Angriff anzuführen. Saint-Schwer, geschmiede in Feuer der höchsten Sphären, sollte die Dunkelheit der Gefallenen durchschneiden und die Band zwischen den Wachtern und ihren verdorbenen Nachkommen zerreißen. Uriel, der Engel des göttlichen Licht, richtet seinen unerbittlichen Blick auf die verborgenen Sünden der Wachter, deckte ihr Verbrechen auf und brachte ihr dunkelsten Geheimnis an Licht. Raphael, der Heller, stand bereit, das zerstörte Gleichgewicht wiederherzustellen, während Gabriel, die Stimme des göttlichen Beschluss, sich bereit macht, den Ruf zum Gericht zu erschallen. Der Beschluss war ungültig und gnadenlos und die Wachter sollten in Ketten der Dunkelheit gefesselt und in den Abgrund geworfen werden, das jüngste Gericht zu erwarten. Ihr monströsen Nachkommen, die Nephilim, sollten vernichtet, ihr Körper in der kommenden Fluss zerschmettert und ihr Gister dazu verdammt werden, als ruhelos, bösartig Wesen auf der Erde mehr zu wandern, für immer vom Licht der Himmel abgeschnitten. Und so war das Gericht über die Wachter gefallen. Ihr Stolz, ihr Ehrgeiz und ihr Verrat an der göttlichen Ordnung würden nicht angestraft bleiben. Sie retten en grands Überschritten, die nie wieder rückgängig gemacht werden konnte, und na wurde die Wohlwüst des göttlichen Zorn über sie heranbrechen und die verdorbenen Überreste ihrer Rebellion in einer Flut aus Feuer und Wasser hinwegfegen. Als der Urteilsspruch Gott durch den Himmel halt, schien die Erde selbst in Erwartung zu erschauern. Die Berge bebten, die Myrtosten, und der Himmel verfinsterte sich, als der festgesetzte Pakt der Abrechnung naht. Die Nephilim, diese monströsen Nachkommen von Angeln und Menschen, waren zu mächtig geworden, ihr Verderbte zu tief, ihr Reflux zu ertrechen. Sie waren zu Tyrannen, Kriegsherren und Raubtieren geworden, die alle auf ihrem Weg verserten und die antike Welt in einen lebendigen Albtraum verwandelten. Doch der größte Schrecken, den sie verbreiten, war nicht nur ihr physische Macht, war ihr unersättliche Ingenieursschaft, ihr grandiose Gewaltlust und ihr völlige Missachtung der Reliquien des Lebens.
Dies Riesen retten ganz Zivilisationen versklavt, imperian OF den Knochen der Schwachen errichte und jet göttlich Gesetz, das enst d'Ayerde regiert, missachte. Si waren le band monument der Arroganz der Wachter, je de atem zug en blasphemie géant dai natürlich ordnung. Doch selbst als dai Nephilim starke wurden, war ihr Intergang berebezigelt. Der Allmächtig hat verkünde, dass dai Welt Jereni werden würde, je de wankel von ener Flur spült, dai verdorbenan überrest en zerbrochnan zetalter inwegfegen würde. Der Himmel würde sich öffnen, dai Erde würde aufbrechen, und dai mir würden stegen, dai Schredder gefallen ertranken und dai Flecken der Rebellion fortwaschen. Als dai ersten Regentropfen fielen, verspürten dai Riesen der Urse som ersten Malenkamp. Der Boden, der instanter ihren Füßen bebten ami ener anderen Kraft, dem gerechten Zornen Schöpfer, der an sen grands Angestossen war. Die Wasser stiegen, verschluckten Stadt, rissen Turm nieder und rissen dai Monument des Stolz und der Macht vor, dai Nephilim errichtereten. Ihr Stimmen, enst das dröhnend Donnern von Tyrannen, ertranken in den unerbittlichen Wellen, ihr gewaltige Kraft war dem Zorn der Allmächtigen nicht gewachsen. Doch selbst als ihr Körper zerbrachen und ihr Knochen im Schlamm einer sterbenden Welt zermalen wurden, fanden ihr Seelen keinen Frieden. Die Nephilim ihrer physischen Gestalt Büro, wurden sie immerierenden, ruhelosen Wesen, dai Erde noch lang nach ihrer physischen Vernichtung emsuchen wurden au Satan, für immer abgeschnitten vom Licht de Himmel, deren Flüstern durch dai dunklen Winkel der menschliche Gestalt. Als dai Wasser schließlich zurückgingen und dai Archoef dem Ararachbirge landet, entstand eine Welt, Jereni durch dai Flü, befreit von ihrer Verderbte, doch für immer im Gesücht von den Echo der Vergangenheit. Die Gister der Nephilim, abgeschnitten von Himmel und Erde, verwelten in den Schatten, ewig senon nach dem Fleisch, das sie einst beherrschten, ihr Schreien beständig flüstern im Wind. Auch nach ihrem Vollalten dai Echo der Rebellion der Wachter noch immer durch dai menschliche Geschichte. Obwohl ihr physischen Gestalten in der großen Flu zerschmettert worden waren, lebt ihr dunkler Wetter, ein Schatten, der durch dai Jarandert geworfen wurde. Das Wissen, das sie treten und dai Kunst des Kriege, dai Geheimnis der Metallverarbeitung, dai verführerisch Macht der Etelkeit, wurde zur Granlage ganze Zivilisationen. König und Erobre nützten dai verbotnen Fähigkeiten der Gefallenen und errichteten imperian OF dem Blut der Schwachen und Unterdrückten. Doch der Reflux der Wachter recht über bloß Waffen und Kriegsführung hinaus. Sie retten den Samen des Erges und des Stolz in der der Menschen gepflanzt und ihnen von grandiose Macht, von Wissant und Wesset und von gnadenlose Herrschaft sich flüstern. Dies Flüstern wurde zur trebenden Kraft an des allosen Konflikten, deren dunkle Ranken bis in die Schatten jet Königreich, jet Imperium, jet Thronreichten. Und ihr monströsen Nachkommen, die Nephilim, süchten, obwohl ihrer physischen Gestalt Büro, Weteran als ruhelos Gister die Weltheim und irten als bösartig Wesen auf der Erde Meer, für immer abgeschnitten vom Licht der Himmel. Sie wurden zu dunklen Gestalten der Legenden, den Riesen und Dämonen einsalige mitten, den uralten Kriegsherren, die einst die Erde beherrschten und deren Schatten sich noch immer über die Seiten der menschlichen Geschichte erstrecken. Doch die Geschichte der Wächter ist nicht nur eine Geschichte von Zerstörung und Verderbnis, sie ist auch eine Warnung, eine Erinnerung daran, dass selbst die mächtigsten Wesen fallen können, dass jede Entscheidung Konsequenzen hat und dass die Grenze zwischen dem Göttlichen und dem Sterblichen dünner ist, als wir zu glauben wagen. Ihre Rebellion markierte nur den Beginn eines viel größeren, andauernden Kampfes, eines kosmischen Ringens, das vom Anbeginn der Schöpfung bis in die Gegenwart reicht. Dieser Konflikt ist nicht nur ein Zusammenprall von Armeen oder Aufstieg und Fall von Imperien, sondern ein Krieg um die Seele der Schöpfung selbst. Die Erzengel bilden die undurchdringliche Linie, die Verteidiger der göttlichen Ordnung, deren Flügel wie Lichtschilde gegen die herannahende Dunkelheit lodern. Sie sind die Beschützer der Gerechten, die Vollstrecker der göttlichen Gerechtigkeit und die Hüter des ewigen Gleichgewichts. Doch die Mächte der Dunkelheit sind listig, ihr Flüstern hallt durch die Schatten, verführt die Herzen der Menschen und verdirbt die Seelen selbst der mächtigsten Wesen. Das Echo der Rebellion der Wächter hallt noch immer durch die Jahrhunderte, und ihr dunkler Einfluss bleibt in den Herzen derer, die hemmungslos nach Macht streben. Dieser ewige Kampf spielt sich in jedem Winkel der Schöpfung ab, im Aufstieg und Fall von Zivilisationen, in unseren Entscheidungen und in den stillen Kämpfen der Seele. Er erinnert uns daran, dass selbst der kleinste Akt des Widerstands ewige Folgen haben kann und dass die Grenze zwischen Licht und Dunkelheit oft dünner ist, als wir uns vorzustellen wagen. Während die Welt von Chaos, Blutvergießen und den Nachwirkungen himmlischer Rebellion erfasst wurde, ging ein Mann einen anderen Weg, Henoch, der geheimnisvolle Prophet, der es wagte, hinter den Schleier der sterblichen Existenz zu blicken und in das Herz der göttlichen Ordnung zu blicken.
Anders als die zerschmetterten Riesen, deren Körper unter dem Schlamm einer gereinigten Erde begraben lagen, endete Henochs Geschichte nicht in der Dunkelheit, sondern im Licht. Sein Weg war ein Weg der Offenbarung, eine Reise, die ihn über die Grenzen von Zeit und Raum hinaus in den Thronsaal des Allmächtigen führte. Henoch war nicht nur ein Mensch, er war Zeuge der verborgenen Mechanismen des Kosmos, ein Schreiber vergessener Wahrheiten, eine Stimme, die die Geheimnisse des Göttlichen in sich trug. Die alten Texte sprechen von seiner einzigartigen Berufung, den Aufstieg und Fall der Engel zu bezeugen, die Verderbtheit der Menschheit aufzuzeichnen und das endgültige Schicksal all jener zu offenbaren, die sich der göttlichen Ordnung widersetzen. Seine Reise führte ihn durch die Schichten des spirituellen Reiches, vorbei an den brennenden Toren des äußeren Himmels und hinein ins Herz der Schöpfung selbst. Hier, im lodernden Kern des göttlichen Kosmos, wurde Henoch Zeuge des sich entfaltenden Dramas des Universums. Er sah die Erzengel Michael, Uriel, Raphael und Gabriel wie Feuersäulen dastehen, ihre Flügel weit ausgebreitet, die Grenzen der Schöpfung bewachend. Er sah die Gefallenen, gefangen in Ketten der Dunkelheit, deren einst strahlende Gestalten von der Last ihres eigenen Stolzes verzehrt und gebrochen wurden. Er sah, wie die Nephilim, die monströsen Nachkommen der Wächter, in den Abgrund geworfen wurden und ihre Seelen für immer vom Licht abgeschnitten waren. Doch Henochs Visionen waren nicht nur von Strafe und Zorn geprägt. Er erblickte die verborgene Architektur des Kosmos, die göttlichen Gesetze, die die Sterne an ihrem Platz halten und das Gewebe der Realität zusammenhalten. Er sah die Zyklen der Zeit, die Drehung der Himmelssphären, den Aufstieg und Fall von Reichen und das empfindliche Gleichgewicht, das die Mächte des Lichts und der Dunkelheit in Schach hält. Doch trotz all seines Wissens blieb Henoch demütig, sein Herz empfing das Flüstern des Göttlichen. Er suchte nicht Macht oder Ruhm, sondern nur die Wahrheit, eine Wahrheit, die das Schicksal derer, die es wagten, zuzuhören, für immer verändern sollte. Sein Leben wurde zu einem Zeugnis für die Kraft des Glaubens, eine Erinnerung daran, dass selbst in den dunkelsten Zeiten das Licht der Wahrheit noch leuchten kann. Als Henoch von der Erde verschwand und sein Körper in göttlichem Feuer in den Himmel aufstieg, blieben seine Worte bestehen, eine Warnung für die Stolzen, ein Wegweiser für die Verlorenen und ein Leuchtfeuer für diejenigen, die die verborgenen Geheimnisse des Universums suchen. Seine Geschichte ist ein Zeugnis für die Macht der Offenbarung und eine Erinnerung daran, dass der Weg zum Göttlichen nichts für schwache Nerven ist, sondern für diejenigen, die es wagen, in den Abgrund zu blicken und mit dem Licht der Wahrheit hervorzutreten. Mit Henochs Himmelfahrt setzte sich der kosmische Kampf zwischen Licht und Dunkelheit fort, ein Konflikt, der sich vom Anbeginn der Schöpfung bis zum jüngsten Gericht erstreckt. Dies ist nicht nur ein Zusammenprall physischer Kräfte, sondern ein Krieg um die Seele der Schöpfung, ein Kampf, der sich in den Entscheidungen jedes Lebewesens abspielt. Die Erzengel Michael, Uriel, Raphael und Gabriel bilden die undurchdringliche Linie gegen die Mächte des Chaos, ihre Flügel lodern wie Lichtschilde. Sie sind die Wächter der göttlichen Ordnung, die Vollstrecker der himmlischen Gerechtigkeit und die Hüter des heiligen Gleichgewichts, das das Universum zusammenhält. Doch das Flüstern der Wächter hallt noch immer durch die Zeit. Ihre Rebellion, obwohl längst bestraft, schuf einen dunklen Präzedenzfall, eine anhaltende Verderbtheit, die noch immer an den Herzen der Menschen zehrt. Sie erinnert uns daran, dass selbst die Mächtigsten fallen können, dass Macht ohne Weisheit ins Verderben führt und dass Stolz die hellsten Lichter in ewige Schatten verwandeln kann. Während die letzte Abrechnung naht, bleibt die Entscheidung: Werden wir im Licht wandeln oder in die Dunkelheit fallen und die Fehler derer wiederholen, die sich der göttlichen Ordnung widersetzten? Denn letztendlich werden die größten Schlachten nicht auf den Feldern der Erde geschlagen, sondern in den Herzen derer, die es wagen, die Wahrheit zu suchen. Während die Echos der Rebellion der Wächter im Schatten vergessener Geschichte verklingen, bleibt eine unerschütterliche Wahrheit bestehen: die Macht der Wahl. Der Fall dieser einst glorreichen Wesen dient als eindringliche Erinnerung daran, dass selbst die hellsten Lichter in die Dunkelheit hinabsteigen können, dass Stolz die reinsten Absichten verdrehen kann und dass jede Entscheidung eine Last trägt, die bis in alle Ewigkeit nachhallt. Die Geschichte von Henoch, den Wächtern und den Nephilim ist nicht nur eine Erzählung uralten Widerstands, sie ist eine zeitlose Warnung an alle, die auf dem schmalen Grat zwischen Licht und Dunkelheit wandeln. Sie erzählt von den Gefahren ungezügelten Ehrgeizes, des Wissensstrebens ohne Weisheit und des hemmungslosen Strebens nach Macht. Sie erinnert uns daran, dass selbst in den Herzen der Göttlichen der Keim der Rebellion Wurzeln schlagen kann und dass der Weg von der Gnade ins Verderben oft kürzer ist, als wir uns vorstellen. Doch trotz all ihrer Düsternis bietet diese Geschichte auch ein Leuchtfeuer der Hoffnung, einen Aufruf, sich über die Schatten zu erheben, die Gerüchte der Korruption zurückzuweisen und fest im Licht zu stehen.
Sie fordert uns heraus, mehr zu sein als bloße Echos einer zerbrochenen Vergangenheit, die Wahrheit zu suchen, selbst in einer Welt, die von den Sünden unserer Vorfahren befleckt ist. Während die letzte Abrechnung naht, bleibt die Entscheidung: Werden wir aus dem Fall der Wächter lernen oder werden auch wir in den Abgrund geworfen? Werden wir uns über die Versuchungen von Stolz und Macht erheben oder werden wir in dieselben Fallen tappen, in die diese mächtigen Wesen der Vergangenheit tappten? Denn letztendlich werden die größten Schlachten nicht auf den Feldern der Erde geschlagen, sondern in den Herzen derer, die es wagen, die Wahrheit zu suchen, derer, die Licht statt Dunkelheit, Ordnung statt Chaos und Hoffnung statt Verzweiflung wählen. Am Ende dieser Reise in die vergessenen Seiten der antiken Geschichte bleibt die Frage: Welchen Weg wirst du wählen? Die Geschichte der Wächter, des Aufstiegs der Nephilim und des jüngsten Gerichts ist eine eindringliche Erinnerung daran, dass jede unserer Entscheidungen bis in die Ewigkeit nachhallt. Sie ist ein Aufruf, der Versuchung standhaft zu bleiben, den Einflüsterungen der Verderbtheit zu widerstehen und selbst in den dunkelsten Zeiten das Licht zu suchen. Wenn diese Reise durch die verlorenen Kapitel der antiken Geschichte dir die Augen für die verborgenen Schlachten zwischen Licht und Dunkelheit geöffnet hat, dann abonniere diesen Kanal. Drücke die Benachrichtigungsglocke, um keine Folge zu verpassen, während wir weiterhin die Mysterien der Vergangenheit, die Geheimnisse des Göttlichen und die verborgenen Wahrheiten lüften, die unsere Welt bis heute prägen. Begleiten Sie uns auf unserer Reise in die vergessenen Welten, fordern Sie die Schatten heraus und suchen Sie das Licht. Denn die Geschichte ist noch nicht zu Ende, sie fängt gerade erst an. Bis zum nächsten Mal, hinterfragen Sie weiter, suchen Sie weiter und denken Sie daran: Manchmal liegen die größten Wahrheiten direkt vor unseren Augen verborgen.